Was ist denn eigentlich zu viel und wer bestimmt denn das? Ist das eigentlich für alle Menschen gleich? Wenn diese Körper außerhalb dieser Norm sich bewegen oder fühlen oder was zeigen, dann werden sie als krank beschrieben oder zugeschrieben. Wer kann sich wie ausdrücken oder ausleben, emotional, aber auch körperlich? Wie ist mit der Idee, mit der Hysterie sozusagen zu arbeiten? Wir haben sozusagen 2 Produktionen gemacht, wo Regina die Choreografie gemacht hat und ich als Dramaturgin dabei war. Und wir haben eigentlich in der Zeit schon gemerkt, dass wir uns da sehr gut ergänzen. Und jetzt machen wir zum ersten Mal ein Stück, wo wir eben zusammen die künstlerische Leitung übernehmen. And we do the laughing. You know, and then it's like from the starting, yeah. Diese Idee war irgendwann mal da, weil ich mich immer wieder in unterschiedlichen Kontexten auf so Materialien gestoßen bin, eigentlich aus dem 19. Jahrhundert, wo sozusagen die Hysterie erforscht wurde. Genau, alles Mögliche, was man irgendwie sich nicht erklären konnte oder wollte, wurde da so reingepackt. Ich glaube, die Hysterie ist noch da, sehr präsent, so, aber nicht mehr, dass wir uns denken, dass wir ein erklärendes Stück über die Hysterie machen wollen, sondern wir versuchen, diese Symptome und diese ganze Situation, vor allem in deinem 19. Jahrhundert, anzunehmen und zu sagen, okay, was können wir daraus machen? Und wir sind dann total an diesem Begriff der Attack oder der Attacke hängen geblieben. Also es kann der Anfall sein, aber das kann ja auch total der Angriff sein, durch bestimmte Strukturen oder bestimmte Weisen, wie ich gesehen werde, auch angreife und hinterfrage. Wie können wir das sozusagen vielleicht umdrehen in einem ästhetischen Artefakt sozusagen oder einem Tanzstück? Die Kostüme sind auf jeden Fall sehr laut und knallig, weil es auch eben darum gehen soll, diesen Begriff der Hysterie wieder weg von diesem Gedanken an Krankheit wegzuführen und wieder hin zu so einer Kunstform. Und die Kostüme sollen eben dabei helfen, dass man sich stark und groß fühlt. Sie sind sexy, sind elegant, aber durch das Stück sind sehr verletzlich. Und unsere Idee ist, das Leben zu feiern und die Freiheit. Weil das ist sehr schwierig, frei zu sein oder deine Gefühle freizugeben. Also unsere Arbeit hat immer einen ganz stark feministischen Ansatz, weil das irgendwie einfach auch Teil unseres Lebens und auch von einem politischen Engagement ist. Wir arbeiten ja nicht so, dass wir vorher eine Textvorlage haben oder eine festgelegte Choreografie, sondern wir arbeiten sehr viel mit Improvisation, mit Ideen. Dadurch entstehen dann so choreografische oder szenische Materialien. Wir können das Stück erst zusammenbauen, wenn wir die einzelnen Szenen überhaupt gefunden haben. Und das ist schon eine große Herausforderung. Ja, genau. Ja, finde ich super. Ich bin hier, weil mich Regina und Greta eingeladen haben als Dramaturg, der ein bisschen außerhalb der Produktion ihre Arbeit begleitet. Thank you. Freue mich schon. Was macht der Körper genau, wenn ich lache oder wenn ich weine? Oder was macht meine Stimme dann? Können wir die irgendwie choreografisch bearbeiten? Musst du vielleicht trotzdem lachen, obwohl du weißt, dass das gerade total verabredet und komponiert ist und fast wie so ein Konzert klingt?
Ich glaube, dass es auch immer darum geht, vor seinen Augen etwas zu sehen, was sich transformiert und in einem Verlauf der Betrachtung zu etwas anderem wird, was man möglicherweise nicht erwartet hat. Ich glaube, man kann einfach immer selbst reflektieren, wie man im Verhältnis zu anderen Menschen steht und grundsätzlich im Verhältnis zu dieser Welt. You're a really good group, and I can also feel that you manage to be together. You have an energy together. It's super nice to see, yeah, how you four now are really getting together, and that we can also like work on new material. I invite you to close your eyes. And how the air is leaving your body. Ich fände es total toll, wenn man durch das Stück einen anderen Blick vielleicht darauf bekommt, wie wir uns emotional oder körperlich ausdrücken, ohne direkt bewerten zu müssen. Wenn wir schaffen, da vielleicht ein paar irritierenden Momenten, aber auch so eine Art von Humor, ein bisschen was in so eine Bewegung zu bringen. Genau, so ein performatives, tänzerisches, choreografisches Konzert oder eine Es ist halt eine konzerthafte Choreografie.